Auf der Kienhütte, im Zermattertal, hoch über an da. Blick zum Täschhorn mit seiner Nordflanke, rechts der Teufelsgrat und das Kienhorn. Hier der Blick Richtung Zermatt mit Breithorn, Kleinmatterhorn, Blick zum Matterhorn, der Berg der Berge. Mettelhorn, Zinalrothorn und das formschöne Weisshorn, rechts vorgelagert, das Weisshorn. Blick auf einen Teil der Königskrone. Besten Dank und allen Gute Tuden.